In diesem Video zeigen wir dir, wie die Montage des Gartentorschließers GTS 120 an einer Wand und dem unteren Rahmen deines Gartentors gelingt. Alles, was du dazu brauchst, ist das passende Werkzeug wie einen Akkuschrauber mit einem 6,0 mm großen Metallbohrer, einen Stufenbohrer, einen Körner, einen Kreuzschlitzschraubendreher, 2 10er-Gabelschlüssel, eine Wasserwaage, ein Maßband und einen Stift. Als erstes ermitteln wir die Position des Winkels auf der Anschlagseite. Dafür halten wir den Winkel an der Wand an und messen den Abstand des Tordrehpunktes zum Drehpunkt des Gartentorschließers ein. Der Abstand der beiden Drehpunkte liegt in diesem Fall bei rund 130 mm. Danach legen wir die Höhe fest, denn nicht nur der Winkel, auch die Mutter muss zwischen den Rahmen und den Dekorelementen Platz finden. Achtung! Um sicherzugehen, dass die Montageposition des Winkels wirklich stimmt, sollte die finale Position mittels Naturmaß kontrolliert werden. Dazu wird der Winkel provisorisch an der Wand angehalten. Dann wird der Gartentorschließer eingesetzt und die Position im ausgefahrenen Zustand am Rahmen markiert. Als nächstes wird das Tor geöffnet und die neue Position auf den Rahmen übertragen. Beträgt der Abstand der beiden Markierungen rund 150 mm, kann der Winkel auf der Anschlagseite in dieser Position montiert werden. Ist der Abstand größer, muss die Position des Winkels so verändert werden, dass 155 mm nicht überschritten und 145 mm nicht unterschritten werden. Ist die Position des anschlagseitigen Winkels bestimmt, kann er an der Wand fixiert werden. Auch der Schließer darf jetzt mit Mutter und Kontermutter am Winkel verschraubt werden. Als nächstes wird das benötigte Loch am Rahmen des Gartentors bestimmt. Dabei vergessen wir nicht, die Position 1 cm in Richtung Anschlag zu verschieben, um dem Gartentorschließer eine Vorspannung zu geben. Damit das Bohren im Türrahmen gelingt, hängen wir das Gartentor kurzerhand aus. Dann übertragen wir die eben ermittelte Position auf die Unterseite des Tors, körnen vor und erstellen mit dem 6 mm großen Metallbohrer ein Loch durch den gesamten Rahmen. Das Loch auf der Unterseite bohren wir mit dem Stufenbohrer auf 12 bis 14 mm auf. Jetzt kann das Tor wieder eingehängt werden. Anschließend setzen wir den Gartentorschließer in den Rahmen ein und fixieren ihn mit der Mutter und der Kontermutter, sodass er waagerecht zu liegen kommt. Damit ist es auch schon geschafft. Der Gartentorschließer ist montiert und das Tor schließt ab jetzt einfach genial. Wir wünschen dir viel Freude mit deinem neuen Gartentorschließer. Wenn du wissen willst, was es noch für Montagemöglichkeiten gibt, schau auf unserer Webseite nach. Bei Fragen kontaktiere bitte unseren technischen Support. Genial einfach!